Endlich, Daniel Craig bekommt Stern auf dem Walk of Fame. Mitte des Monats wurde bereits Jurassic Park Star Jeff Goldblum, 65, offiziell in die A-Liga der Hollywood-Stars aufgenommen, jetzt zieht eine weitere Schauspielgröße nach, Daniel Craig, 50. 2006 feierte der Brite mit Casino Royale sein Debüt als James Bond, schlüpfte seither insgesamt viermal in die Rolle des Kultagenten. Diese Mühe wird nun belohnt, kriegt einen Stern auf dem weltberühmten Walk of Fame verliehen. Das wurde nun über den offiziellen 007 Twitter-Account verkündet, herzlichen Glückwunsch an, der als einer der Künstler ausgewählt wurde, die 2019 ihren Stern auf dem Walk of Fame in Hollywood bekommen. Wie der Tweet bereits durchscheinen lässt, hat er also nicht alleine Grund zur Freude. Der Vending Standard berichtet, dass kommendes Jahr unter anderem auch Anne Hathaway, 35, Robert De Niro, 74, Pink, 38, und Michael Bublé, 42, auf der kalifornischen Touristenattraktion verewigt werden sollen. Für Jack damit zurzeit eine Hammer-Nachricht die nächste. Erst Mitte April gaben er und seine Ehefrau Rachel Weisz, 48, bekannt, dass sie ihr erstes gemeinsames Kind erwarten. Auch die Kinokassen wird der Blondschopf mit den strahlend blauen Augen aller Voraussicht nach schon bald wieder zum Klingen bringen. 2019 erscheint fünfter Streifen Bund 25.